herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play mit Rayman Origins beginnen wir. Und wir machen die Nunchuk-Methode, weil anders kann ich irgendwie nicht so gut spielen. Und ich habe es aus der Bibliothek ausgeliehen, das ist ja schon ein Speicherstand drauf. Aber wir machen ein neues Spiel. Ja, da würde ich mal sagen, hätte mich auch ein bisschen genervt, wenn da die ganze Zeit jemand geschnauzt hat, ne? Aber gut, was ist das denn für ein Vieh? Hallo. Das sieht komisch aus. Hallo. Hallo. Dankeschön. Endlich ist mal wieder was los auf der Lichtung. Darsteller gesehen hast du scheinbar die wandelnden Seelen zum Leben erweckt. Gute Arbeit. Was sind die wandelnden Seelen? Ach, das sind doch diese... keine Ahnung. Sieht so aus, als ob der alte Meister wieder... Hallo? Hallo? Wir werden diesmal viele Elektros brauchen, um ihn wieder im Schuss zu bringen. Ja, der verhält sich noch wie ein Huhn und nimmt den Kopf ab. Und das Auge? Lieber schnell weiter. Also mit Z kann man sprinten, mit Dings und mit B kann man so eine Rollattacke dann auch ausführen oder so. Im schnarchenden Baum sind wir und wir gehen in dicht in das Dickicht. Und in den reinsten Urwald. Yay. Schön, hier ist eine unsichtbare Wand. Düstere Stimmung hier. Na gut, dann werden wir mal losmachen. Ab geht's. Da, lass mich raus. Kommt da hin. Hallo, dankeschön. Hier oben müssen wir, glaube ich, lang. Ja, das ist nee, es war nur ein Bonus. Ist hier irgendwas? Sonst? Ja, die
Los, einen will ich noch tun. Ja, das ist mir scheißegal. Ja, natürlich spawnen die jetzt. Lass die mich kriegen. Das war knapp. Rein da. So, den haben wir nicht gekriegt. Bam. Oh, diese Musik ist irgendwie so. Jump, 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 jump. Dann müssen wir die. Sind das die rote Münzen? Scheint so irgendwie. Wir hängen uns erstmal dran. Dann müssen wir diese Dinge kaputt machen. Oh ja, und seine Zähne zerstören. Jetzt das raus. Oh mein Gott, gut. Kraft zum Angriff. Yay. So. So. Erstmal alles zu zerstören. Wir boxen alles weg. Auch noch wieder im Vordergrund. Das ist der erste, der mich nerven würde. Der kriegt eine saftige Ohrfeige. Ohrfeige war es jetzt nicht, aber ein Schlag in die Fresse. Was haben wir bei links? Das müssen wir jetzt anboxen. So, dann müssen wir hier. Springen wir einfach hier mit einer Stampfattacke auf. Wir müssen ja alles einsetzen. Ist hier noch was? Nein! Lass mich nicht runtergehen. Lass mich nicht hier runterstehen. Hier ist bestimmt was drin. Oh, ist da nicht mehr. Die werden jetzt besiegt. Warte, dann machen wir es wieder zu, damit wir jetzt nicht getroffen werden. Habe ich keinen Bock drauf. Das ist nochmal ein neuer. Aber den besiegen wir mit einer erneuten Stampfattacke. Jetzt müssen wir das getimed machen. Perfekt. Hier müssen wir vielleicht Doppelsprung. Wir haben zwar ein extra Leben verloren, aber ich glaube, das musste man verlieren. Hauptsache Elektrons oder wie die heißen. Euch wird zu Matsche gemacht. Ihr werdet auch zu Matsche gemacht. Das Ding hätte mich fast getroffen. Aber ich glaube, bei jedem, wenn man nimmt neuen Ruhm, kommt es dann immer ein Speicherpoint gleich. So, Checkpoint. Und du bist endgültig besiegt. Yay. Bam. Wir gucken rein, dass wir das geschafft haben. Hier sind die Fette da drauf. Und daneben ist der Hengst. So eine 2-Player. Wir haben einfach alles. Sogar eine Medaille. Keine Ahnung, was die bringt. Ja, wir haben alles voll. Ja, geschafft. Wir haben alles. Die Party kann steigen. Ganz gemütlich laufen. Kannst du nicht mal ganz gemütlich laufen? Ja, das ist durch den Wald haben. Warte, kann ich mal wissen, was die Dinger. Nein, ich will nicht. Ich will hier nicht rein. Ah, nein. Lad. Dankeschön. Erstmal zur Lichtung. Ja, ja. Der läuft einfach von automatisch lang. Und die Medaille bringt vielleicht irgendwas. Vielleicht bringt die diese roten Dinger da oben. Keine Ahnung. Und Fulminate Fontäne ist das nächste. Wir die unsichtbare Wand erreichen wir sie ein zweites Mal.
Das war jetzt so fröhlich im Urwald. Jetzt ist es ein bisschen. Die vollen gelben Sportsfreunde sind vollgepackt mit Energie. Ja, die faulen Sportsfreunde. Spielen. Ja, so eine belagernde Stimme so. Das ist so wie so. Und hier sehen Sie, ja, die Elektronen haben das damit zu tun. Und hier sehen Sie das, wie sie das gefallen ist. Und dann alle anderen so, ach so ist das. Gib sie mir. Ne. Wegen dem einen. Das war knapp. Oh, und wir hätten den einen fast noch gekriegt. Wir müssen einfach unboxen. 3 ist nicht viel. Aber für die 100%. Ah, ja. Ich weiß schon, dass die das so kacke sind. Hier unten noch was? Ja. Da sind noch 2, aber da müssen wir erstmal hier hoch, oder? Oder doch nicht? Oder ist da unten irgendwas? Nee. Dann mit denen her. Jetzt müssen wir ja ein bisschen schwingen. Dann können wir hier runter. So. Aber, hier unten ist was. Münze? Nee. Ja, es gibt Geheimbrunnen, ja. Stimmt. Ich dachte, die fallen runter und sterben. Nein. Oh, ich hätte ihn fast nicht bekommen, ey. Da oben könnte sogar noch irgendwas sein. Ach so, da kommt man einfach da hoch. Ja, oder mit Jumps. Mann. Es gibt. Nee, zwei. Der eine ist ja für den Schluss. Auf jeden Fall nice. So, dann machen wir weiter. Da unten ist noch mal sowas. Na! Och Mann, ey. Warte, ich will sterben. Komm jetzt auch, bitte. Lass uns jetzt hier rauskommen. Ja. Geil. Ich ganz schnell hier durch. Oh Mann. Das wollte ich nämlich nicht verschenken. Sind wir jetzt dann im Secret Room schon gewesen? Von den Entwicklerachtens nach? Ich denke schon, weil ich glaube, das war sogar der Speicher. Ja, gut. Man sieht es auch schon, weil der ist schon freigedeckt. Oben irgendwas? Vielleicht gibt es Fallen. Ach nee, die sind im Hintergrund. Und hier unten? Oh ja, hier unten. Nee, das ist eine Wand. Dann gehen wir mal weiter. Wir wären da fast gestorben, ey. Yo, easy. Haben wir uns schon ein bisschen was abgeholt. Die 2 Viecher nehmen wir uns auch mal mit. Für die 100% wird es ja nicht schaden, ey. Ist da oben was? Nee, da kommt man nicht hoch. Dann gehen wir weiter. Hier ist was drin. Und extra Leben ist gut. Oh, shit! Das war auf jeden Fall ein bisschen. Was ist da oben? Ja, der zweite Sieg. Oder auch eine Münze. Ja gut, eine Münze ist auch gut. Damit wir die... Ja, halte Z gedrückt und zu springen. Habe ich auch gar nicht vorher schon benötigt. Nee, die Anzeige kommt ein bisschen zu spät. Nicht viel, aber ein bisschen. Das extra Leben habe ich leider wieder nicht bekommen, aber ist egal. Ist halt nicht auch egal. Naja, doch nicht. Man kann es manchmal gebrauchen. Ey, wenn man springt, ist das irgendwie übel komisch. Machen wir uns mal die Münze erstmal ab. Runter hier. Ja, der schlittert auch so ein bisschen unten. Z gedrückt, um zu sprinten, und hier oben ist auch noch was. Jetzt endlich der Secret Room. Auch nicht. Ist da unten was? Nee.
Das war ein bisschen zu spät. Da unten ist aber einer. Ja. Gut, die können wir doch einfach so hier. Nein. Hilfe. Nee, weg mit dir. So, schon das zweite Mal richtig knapp in der Runde. Wir haben alles. Aber Uhr in der Mitte. Ach, man muss das dann, glaube ich, auch auf Zeit schaffen. Das wird auf jeden Fall nicht so gut. Ey, unser Gesicht da oben ist noch was. Ah, warte, könnte sogar gut was sein. Nee, warte mal. Nee. Kommt man auch nicht hoch. Und wenn es ist, dann ist es ein bisschen eklig versteckt. Und ja, los. Geil. Wir haben's. Dann noch so ein fettes Teil. Schnell. So, das kriegt man dann so hier. Wenn das runterfliegt und... Oh ja. Los. Wir brauchen noch ein paar. 331. Ah, ich glaube, man braucht 350 oder so. Nicht so ein ungutes Gefühl. Aber hier sind noch ein paar, die man besiegen kann. Gebt mir alles, was ihr habt. Wie viel haben wir? 339. Okay. Also, ich glaube, man muss dann wirklich alle haben, um die Medaille zu kriegen. Weil ich habe nämlich ein paar ausgelassen. Ja, man braucht ein paar, aber wir brauchen ja nur die... Wir brauchen ja nur die 300er Marke. Wie heißt du streichelt so? Ja, mein Kind, fühle dich. Und dann wurde es noch ein bisschen mehr und dann wollte der Karte in eine Party schmeißen, aber es hat leider nicht geklappt. Jo, als ob dann das Extra-Leben auch noch dort schwebt. Jo, das ist richtig viel. Eine neue Figur ist im schwarzen Bau verfügbar. Ja, im schwarzen Bau verfügbar. Tschüss. Das kann man für 25 freischalten. Zeig mal. Ich kenne das Testgeheimnis für das zum schicken Schatz führt. Bringen 17 weitere Elektrons und du wirst, wenn du hier hinein möchtest. Gehen wir erstmal mit B zu. Warte. Hätten doch auch einfach Minus drücken können. Ja gut, wir machen es. Das nächste Mal Minus drücken. Gucken wir mal hier. Oh, hier ist. Jo, hier kann man sich den blauen holen. Das sieht viel geiler aus. Kann man sich auch zu den dicken machen. Aber war der nicht blau? Oder haben die dann... Ah, hier ist das. Kann der dann auch so auf dem Boden rumkraxeln? Ihr habt gesagt, man hat gesagt, irgendwie hat jemand gesagt, dass man hier so rollt. Jo, der ist auch noch dabei. Was hat der für ein Feld? Ach, der greift mit Magie an. Und dann der schwarze. Auch. Aber ich würde lieber mit Raymond spielen, denke ich. Oder nee, komm, lass mit ihm hier spielen. Aber wir gucken mal, da ging es noch mal ein Stück weiter. Ob hier... Oh. Uiuiuiui, hier ist richtig viel. Und was ist das? Ah, da kommen wir wieder raus, aber ich möchte noch mal wissen, was war denn noch mal mit dem hier los? Hier. Ah,
Hol dir die Promitor zu den wandelnden Seelen. Bring ihm neue Schneidezähne. Ach, warte mal. Hat der keine? Stimmt, der hat wirklich keine drin. Kann man den schlagen? Oh, wow, wow, das ist knapp. Eine gewischt. Leider nicht. Aber gut. Das ist... Da können wir uns... Ach, da können wir uns diesen grün holen. Jo, wieder das Anzeigeschild über die Luft hängt. Zurück zur Lichtung der Träume. So, das war ja mal ein guter erster Part. Und ja. Lost Mon Leuchter. Würde ich sagen. Und als nächstes kommt dann der Weg zur Faust. Wenn ihr das sehen möchtet, dann aktiviert die Glocke. Und das war's dann. Das passt, der passt sogar gut dorthin.